Good morning, good morning, good morning. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. Friends who are consumed with the passion to bring pleasure to God. Meine Freunde, die von der Leidenschaft erfüllt sind, Gott Freude zu bereiten. Verse 3. Vers 3. For you have already spent enough time doing what unbelievers love to do. Denn ihr habt schon genug Zeit damit verbracht, das zu tun, was Ungläubige liebend gerne tun. Love to do. That's an interesting and a very strong expression. Liebend gerne tun. Das ist eine interessante und sehr starke Formulierung. You know, Peter is reminding them back how they used to live. Petrus erinnert sie daran, wie sie früher gelebt haben. You know, he told them, look, you used to love to live just like they did, but remember, it's over. Er sagt ihnen, schaut, ihr habt es geliebt, so zu leben wie sie, aber denkt daran, das ist vorbei. But I like how he says, you have spent enough time. Like, guys, no more. Mir gefällt, wie er sagt, ihr habt genug Zeit damit verbracht, so wie, Leute, es ist genug. So, you know, for me, it's always a very sad thing Ich finde es immer sehr traurig, when somebody becomes a Christian and basically they continue to live the same lifestyle, except now they're hoping to go to heaven. wenn jemand Christ wird und im Grunde den gleichen Lebensstil weiterführt, nur dass er jetzt hofft, in den Himmel zu kommen. You know, in many situations, of course, not always, but too many times, In vielen Situationen, natürlich nicht immer, aber zu oft, there is very little noticeable difference between a Christian and a non-Christian. gibt es kaum einen erkennbaren Unterschied zwischen einem Christen und einem Nicht-Christen. But it should be so obvious Es sollte jedoch so offensichtlich sein. that the moment a Christian shows up, people should know that he's different. In dem Moment, wo ein Christ auftaucht, sollten die Leute erkennen, dass er anders ist. You know, we should have different desires. We should be motivated by different things. Wir sollten andere Wünsche haben, wir sollten durch andere Dinge motiviert sein. We should not be driven by the same things the world is driven by. Wir sollten uns nicht von denselben Dingen leiten lassen wie die Welt. We should make our choices by completely different motivations than the world makes them. Wir sollten unsere Entscheidungen aus einer ganz anderen Motivation heraus treffen, als die Welt sie trifft. Even our desires need to be different desires. Sogar unsere Sehnsüchte müssen andere Sehnsüchte sein. So Peter said, look, you've done enough time, you've wasted with this. Petrus sagt, sieh mal, du hast genug Zeit damit verschwendet. And you know, for me, it's always kind of a little weird Ich finde es immer ein bisschen seltsam, when Christians are so shocked when they find out how unbelievers do a terrible thing. wenn Christen so schockiert sind, weil sie herausfinden, dass Ungläubige etwas Schreckliches tun. Why? Warum eigentlich? Because sinners sin. What do you expect from a sinner? Weil Sünder sündigen. Was erwartest du von einem Sünder? I mean, a sinner will always sin. Ein Sünder wird immer sündigen. It's the most natural thing for a sinner to do. Das ist das Natürlichste, was ein Sünder tun kann. What should shock us is when a Christian sins. Was uns schockieren sollte, ist, wenn ein Christ sündigt. What should shock us is when a Christian doesn't walk in perfect love. Was uns schockieren sollte, ist, wenn ein Christ nicht in vollkommener Liebe wandelt. You know, for instance, Ein Beispiel. I'm not shocked when the government doesn't solve the problems with the suffering children in Brazil, because why should they? Ich bin nicht schockiert, wenn die Regierung das Problem der leidenden Kinder in Brasilien nicht löst. Denn warum sollte sie? I'm shocked when the Christians don't. Ich bin schockiert, wenn die Christen es nicht tun. You know, but most people that I know here, they're upset that the government doesn't do anything. Aber die meisten Menschen, die ich hier kenne, sind verärgert darüber, dass die Regierung nichts tut. So here, you know, Peter's trying to bring us to kind of the sense to wake up. Hier versucht Petrus uns sozusagen wach zu rütteln. Now as a Christian, our motivations are different, our desires are different. Als Christ sind unsere Motivationen anders, unsere Sehnsüchte sind anders. What brings us pleasure is different. Andere Dinge bereiten uns Freude. Our values are different. Unsere Werte sind anders. Everything has changed. It must become obvious. Alles hat sich verändert. Das muss erkennbar sein. But then he's telling us very specific things that they did. Dann sagt er uns ganz bestimmte Dinge, die sie getan haben. And he doesn't tell us why he tells them. Er sagt uns nicht, warum er das ihnen sagt. But in my understanding, he must have told them because obviously these were issues that had to be addressed there. Aber nach meinem Verständnis waren das offensichtlich Themen, die dort angesprochen werden mussten.
You know, like there are things that are so normal in certain cultures that you have to tell the Christian, guys, it's not normal. Es gibt Dinge, die in bestimmten Kulturen so normal sind, dass wir den Christen sagen müssen, Leute, das ist nicht normal. So all of these things are important for us. Wenn er also all diese Dinge, die für uns wichtig sind, If he would have written to you in your country, in your culture, he might have put in different things there. in deinem Land, in deiner Kultur geschrieben hätte, hätte er dort vielleicht andere Dinge hineingeschrieben. I'm telling you this because don't limit it to just these specifically expressed things here. Ich sage dir das, weil du dich nicht nur auf die hier ausdrücklich genannten Dinge beschränken solltest. Because sin is sin. Denn Sünde ist Sünde. But there is some things that are so strongly part of a culture that even the Christians have accepted it. Aber es gibt einige Dinge, die so stark Teil einer Kultur sind, dass sogar die Christen sie akzeptiert haben. So you should ask yourself this question. Du solltest dir folgende Frage stellen. Lord, Herr, are there things part of my culture gibt es Dinge, die Teil meiner Kultur sind, that I've accepted as normal, die ich als normal akzeptiert habe, that even now as a Christian I don't think anything wrong with it? so dass ich sogar jetzt als Christ nicht erkenne, dass daran etwas falsch ist? Then I want it out of my life because I don't want to walk like the world walks. Dann möchte ich, dass sie aus meinem Leben verschwinden, denn ich will nicht so leben, wie die Welt lebt. I don't want to love the things that I used to love. Ich will nicht mehr die Dinge lieben, die ich früher geliebt habe. But let's talk through these things individually because they're in the Bible. Lass uns die Dinge einzeln besprechen, denn so stehen sie in der Bibel. So the first thing, the Passion Translation says here, Das Erste, was die Passion hier sagt, ist, he says, living in debauchery. in Ausschweifung leben. If you tell most people, hey, don't live in debauchery, they wouldn't even know what it means. Wenn du zu Leuten sagst, hey, lebe nicht in Ausschweifungen, würden die meisten nicht einmal wissen, was das bedeutet. So let's see what the original Greek says. Schauen wir uns also an, was es im griechischen Original heißt. It's a word that means living in excess. Das Wort bedeutet im Übermaß leben. Like, you just unbridled lust. Like you just, whatever you want to do, you do. Wie in zügelloser Lust, so wie alles, was du tun willst, das tust du. You're not even embarrassed, but just living according to your own desires. Du schämst dich nicht einmal dafür, nur nach deinen eigenen Wünschen zu leben. I think almost everywhere in the world today, this is a serious issue. Ich denke, das ist heute fast überall auf der Welt ein ernstes Problem. And I tell you why. Ich sage dir warum. Because this is the opposite of self-control, and there's very little self-control today in this world. Weil es das Gegenteil von Selbstbeherrschung ist und es gibt heute sehr wenig Selbstbeherrschung in dieser Welt. I do what I want to do. Ich tue, was ich tun will. I let my feelings, my emotions, my passion just drive me. Ich lasse mich von meinen Gefühlen, meinen Emotionen, meiner Leidenschaft leiten. Peter said, that's long enough, you've done that. Petrus sagt, das hast du lange genug getan. And I say, tomorrow we continue. Und ich sage, morgen machen wir weiter.